zur Ruhestatt am Wasser führt er mich. Er stillt mein Verlangen. Er leitet mich auf rechtem Pfade um seines Namens willen. Und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, ich fürchte kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab trösten mich. Du bereitest den Tisch im Angesicht meiner Feinde, du salbst mein Haupt mit Öl und schenkst mir den Becher voll ein. Lauter Glück und Gnade werden mir folgen all meine Tage, und ich werde bleiben in des Herrn Hause mein Leben lang. Ja, der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Auf grünen Auen lässt er mich lagern, zur Ruhestatt am Wasser führt er mich. Er stillt mein Verlangen, er leitet mich auf rechtem Pfade seines Namens willen. Und ob ich schon wanderte im finstern Tal, ich fürchte kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab tröste mich. Du bereitest mir den Tisch im Angesicht meiner Feinde. Du saufst mein Haupt mit Öl und schenkst mir den Becher voll ein. Lauter Glück und Gnade werden dir folgen all meine Tage, und ich werde bleiben in des Herrn Hause mein Leben lang. Wer den Schafstall nicht durch die Tür betritt, sondern auf einem anderen Weg, der ist ein Dieb und Räuber. Der durch die Tür hineinkommt, der ist der Hirte. Den macht der Türhüter auf. Und die Schafe hören seine Stimme, und er ruft sie einzeln mit Namen und führt sie hinaus. Und nachdem er sie herausgeführt hat, geht er vor ihnen hin. Die Schafe hören seine Stimme und folgen ihm. Einem Fremden würden sie nicht folgen, weil sie seine Stimme nicht kennen. Ja, Glüht und Zug und Satan haben nicht verstanden, was Jesus mit dem Gleichnis will sagen. Darum hat er es ihnen nochmal erklärt. Ich bin die Tür zu den Schafen. Alle, die vor mir gekommen sind, sind Diebe und Räuber, aber die Schafe haben nicht auf sie gehört. Ich bin die Tür. Wenn jemand durch mich hineingeht, wird er ein- und ausgehen und Weide finden. Ein Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu schlachten und umzubringen. Ich bin gekommen, dass sie das Leben mit seiner vollen Fülle haben. Ich bin der gute Hirte. Der gute Hirte lässt sein Leben für die Schafe. Einer, der die Schafe nur gegen Lohn hütet, ist kein guter Hirte. Er sieht den Wolf kommen und verlässt die Schafe, denn er hütet sie nur gegen Lohn und kümmert sich nicht um sie und flieht. Und der Wolf kommt und stürzt sich auf die Schafe und treibt sie auseinander. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne die Meinen und die Meinen kennen mich. Wie mich mein Vater kennt und ich kenne den Vater. Und ich gebe mein Leben hin für die Schafe. Und ich habe auch andere Schafe, die nicht aus diesem Stall sind. Auch sie muss ich herführen. Und sie werden meine Stimme hören. Und es wird eine Herde unter einem Hirten sein. Deshalb liebt mich mein Vater, weil ich mein Leben hergebe, damit ich es wieder empfange. Niemand nimmt es von mir. Ich gebe es freiwillig. Ich habe die Macht, es herzugeben und habe die Macht, es wieder zu empfangen. Das ist der Auftrag, den ich von meinem Vater empfangen habe. Glüto Zurgrossetant hat die Alte gesagt. Der hat doch einen bösen Geist. Warum lässt man überhaupt überzeugen? Aber andere haben gesagt, hat er einen bösen Geist? Aber er blind geworden, die Augen aufzutun? Ja, und dann, liebe Salome, lieber Martin, ist es Winter geworden, heisst es in der Bibel. Jesus ist in den Salomo-Halle rumgelaufen, er hat ganz Einweihungsfest, Erinnerungsfest und Tempel-Einweihung geführt. Und die Juden haben ihn eingekreist und haben zu ihm gesagt, wie lange lasst du uns noch wissen? Wenn du der Messias bist, dann sag es jetzt gerade raus. Da hat Jesus gesagt,
Vaters getan hat, die zeige ich euch, aber ihr wollt nicht glauben, denn ihr gehört nicht zu meinen Schafen. Meine Schafe hören meine Stimme und ich kenne sie und sie folgen mir nach. Meine Schafe hören meine Stimme und ich kenne sie und sie folgen mir nach. Und ich gebe ihnen ewiges Leben und sie werden in Ewigkeit nicht umkommen und niemand wird sie aus meiner Hand reißen. Der Vater, der sie mir gegeben hat, ist größer als alles. Niemand kann sie aus des Vaters Hand reißen. Niemand kann sie aus des Vaters Hand reißen. Ich